40 Sekunden noch, dann kommen sie, die Mannschaften. Und am Block West tut sich einiges. Schiedsrichterteam bereit, die Mannschaften bereit. Und jetzt, in wenigen Augenblicken, das Zeichen für beide Mannschaften, dass sie in das Stadion kommen. Es ist soweit. Steht auf, wenn ihr Grüne seid. Hier kommen beide Mannschaften, Rapid und der WAC. Und der Blick mal zur Westtribüne. Ja, einen kräftigen Applaus, meine Damen und Herren. Super choreografiert.